Scheiße. Probier's noch einmal. Unter die Iechsen, da is ja alles verschwitzt. Ah, da is ja noch ein kleineres Loch. Das hat ja noch ein kleineres Arschloch. Jetzt probier's noch mal im anderen Überschlag, ne? Vielleicht geht's da. Das is ja Wahnsinn, das is ein Fall, das is ein Fall. Das musst du dir vorstellen, so was musst du mal finden, der, was das erfunden hat, dem gehört der Schädel ausgerissen. Aber sofort, ruckzuck. Ja, das gibt's ja nicht. Gut, dass ich einmal Gewichtheber war. In einem Wirtshaus in Maria Lanzendorf. Jetzt hab ich's eingerissen. Ah, das ist die Lösung, des Rätsels Lösung. Glaub ich natürlich nicht ursprünglich, dass es der Hersteller so geplant hat, beziehungsweise so auch dann gemeint hat, dass man das dann so handhabt. Das Scheiß. Nein, das ist jetzt noch arscher. Jetzt ist das ganz locker, leck mich am Arsch. Ah, da schau her. Ah, das schaut eh halbwegs leiwand aus, gell? Das andere muss ich auch ein bissl einreißen. Wieder ein bissl auf Muskelbrot spielen. Bist du deppert, das ist ein zache Fut. Das ist ein zache Fut. Das ist eine zache, alte Saufut. Hörst du, Hurensohn? Ah, jetzt hab ich's. Jetzt hab ich's aufgerissen. Die alte Saufut. So. Und das hängen wir jetzt da um. Da um. Ja? Super, gell? Schöne, große Schweinsohrwascheln. So. Das war meine Morgen-Performance. Grüß euch.